Ja, wo liegt der jetzt? Ada, du bist so eine Wütsau. Naja. Keine Ahnung, wo der wieder liegt. Da liegt er. Naja. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Habe sie gefunden, Ma'am. Der schaut aber geil aus mit den grünen Augen. Danke. Meine Systeme arbeiten weiterhin bei maximaler Effizienz. Ja, meine aa. Wenn ich net bald hie wär. Warum nicht? Warte mal. Habt ihr das gehört? Platsch. Ja. Mitnehmen, was wir können. Sie werden diese Gegenstände nicht mehr brauchen. Richtig, Ada, richtig. Du bist Gold wert. Ich habe etwas im Schlurf mit dem Versteckspiel. Gib's her, Ada. Wenn ich jetzt mit allen gerechnet hab, aber net mit dem. Ada. Hey. Boah, da muss aber gewaltig jetzt an Erfahrungspunkten außerschauen. Ein RadAway haben wir noch. Toll. Wurscht. Im Heimchen haben wir eh noch genug, glaub ich, was ich mich erinner. Kann ich dienen? Dich haben wir schon. Gehen wir weiter. Das machen wir extra. Irgendwann einmal. Weil da steht eh dabei, nie abgeschlossen et cetera. Grandchester Mystery Anwesen. Ja, das würd ich jetzt net machen. Medi, wir sind in Schwierigkeiten. Langoliers. Au! Ah. Und den Trottel aa noch. Ja, den Trottel aa noch. Wie viel Trotteln laufen denn da umetum? Scheiße. Shit! Ja. Es ist noch nicht vorbei. Doch. Oh. Also wann das kein Moin. Also wann da nicht ein Level außerschaut, dann bin ich beleidigt. Dir sag ich's. Mama mia, da ist schon wieder. Ich habe etwas. Schluss mit dem Versteckspiel. Doch keine so große Bedrohung. Sehen Sie sie, Ma'am? Nö. Habe sie gefunden, Ma'am. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe sie verloren. Ziel ausgeschaltet. Na, holla die Waldfee. Super, also wieder. Was war denn das jetzt? Okay. Ich glaub, da sind die Hubologen oder Hapologen, wie die heißen. Das wird's nicht. Und dort oben ist später unser eigentliches Ziel. Später aber. So, tun wir die Waffen weg. Gut, dann mal. Vorsicht. Ich will keinen Ärger. Wenn du zum Handeln hier bist, gut. Ansonsten schlage ich vor, du gehst. Nö. Klar, ich schau's mir an. Hier ist unser Angebot. Ja, ja, geile Hockennasen, Alter. Ja. Naja. Gut. Hat sich's der wieder mitgnumme, ha? Wow, den gibt's in legendär. Zu Ende. Uah. Au, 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 Mama, Mama, Mama. Oh, du Dreckiger. Ja, ich dät mich aa ärgern an deiner Stell. Das schaut gut aus. Okay. Mama mia. Hier, hier drüben. Muss ich meine vorlaute Schnauze immer so weit aufmachen, hä? Mei Lieb. Sie könnten sich getarnt haben. Keine Angst, Ma'am. Wir werden sie. Ja, bei dir mach ich mir da keine Sorgen, Alter. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Na ja, brauchbar. Tja. Ich glaube, wir werden diese Episode bald beenden. Dann richten wir uns her. Na, da sind die Herbologen oder wie die heißen. Die brauch ich noch nicht. Aber wir haben's uns einmal markiert. Nur ich weiß, dass da irgendwo. Ah. Habt ihr das gehört? Schalte Waffen ab, Ma'am. Sehr gut. Wo ist die zweite? Irgendwo, im Nirgendwo. Ah, da geht's schon auf in Richtung E-Werk. Wie schön. Ah. Da schauen ma eina. Ja, wie gesagt, das E-Werk halten ma uns zum Schluss auf, oder das Wasserwerk, was das da oben ist, weiß ich nimmer. Komm, Mädchen, sei net paranoid. Oh. Ja, da passt die Musik irre gut dazu. Irgendein Switchblade hammer grad gekriegt. Cool. Jetzt weiß ich bald vor lauter Legendäre und Waffen schon nimmer, wohin damit. Es war erfreulich, es könnte gefunden. Das war hoffentlich der letzte. Wenn Sie da draußen sind, finden wir Sie. Ich sehe mein Ziel nicht mehr. Ich will Kronkorken. Seit wann bin ich so schreckhaft? Vorsicht, Mac, Schluss mit. Mein Geigerzähler schlägt an. Wir sollten weitergehen. Ja, das tun wir auch. Hab ich schon mal erwähnt. Mei. Lieb san's. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ada, wann sind wir nicht in Schwierigkeiten, ha? Er geht mir langsam echt auf den Sack. Ich muss ihm mal zeigen, was Sache ist. Ich hab Wunderkleber und Staubwedel gehortet. Hoffe mal, du hast noch mehr geplant. Naja. Das Einzige, was ich sehe, ist fette Beute von zwei Raidern. Geschafft. Nur aufpassen. Ich müsste sie beide getrennt voneinander erwischen. Die nächste Runde Fallout 4 kann etwas langweilig werden. Wir müssen Dinge machen, genau. Shit, ich hab keinen Hammer dabei oder so, irgendein Schas. Ich hätte sie gerne mit irgendwas Leisem erwischt, weißt? Ich wollte es nicht. Schallgedämpften Waffen. Beim Schleichen san ma eigentlich durch. Ja. Heast, Alter, das is ganz schön Arsch. Psst. Sehen wir uns mal an, was Sie so haben. Da muss und weiter geht's. Auf Nimmerwiedersehen. Wissen Sie, wohin Sie sind? Shit. Das is jetzt a bissel in die Hosen gange. Naja. Wurscht. Man kann nur mit Übung gut werden. Das war der letzte von ihnen. Ich hoff jetzt halt nur. Na. Mit dir bin ich noch nicht fertig. Wow. Komm schon, spiel mit mir. Nein! Einer am Boden! Normal steht's ja, wannst irgendwie Weil möcht ma die Deppen schon aufgehalten für nachher. Hey. Ja. Weil ansonsten muss ich jetzt alle töten und das will ich jetzt net. Und ein Schrottgewehr noch. Bin gespannt, wie viel sie schleppen kann. Weißt was? Aus. Wir werden jetzt mal zurückreisen. BZW, wir machen da gleich Schnellreise. Nämlich daher. Schnappen uns die Trümmer oder die Dinge, die wir da in den Container geschmissen haben, reisen zurück und fangen einmal ins Arbeiten an. Genau. Also jetzt kenn ich mich nimmer aus. Ah, dort hinten ist das. Wir sehen's eh gleich, ob sie uns feindlich gesinnt sind, was ich nämlich net glaub. Wenn Lizzie dich fragt, ob du bei einem ihrer Tests mitmachen willst, tu's nicht. Wieso? Du bist entweder sehr tapfer oder sehr dumm. Na. Shit! Wenn wir das nochmal probieren. Dann müssen wir das nochmal probieren. Nicht mit dem Hammer, meine Süße, sondern mit was Gutem. Wo geht er jetzt hin? Wenn er so eine Scheiße noch mal abzieht, bring ich ihn um. Entweder du oder er. Du musst da zuschlagen, wo es weh tut. Und in der Öffentlichkeit.